Haustierboom während Corona. Der Bedarf ist schon gestiegen seit Corona. Na, man ist zu Hause, es ist halt gemütlich, man kann nirgendwo hin, da wäre doch eine Katze noch ganz, ganz schön. Aber was, wenn die erste Euphorie verschwindet und der Alltag auch nach dem Lockdown einzieht? In dem Moment ist er halt so auf mich zugesprungen, die Sicht zur Faust geballt und ich dachte, jetzt ist vorbei. Für Exactly treffen wir Menschen, die diesen Haustierboom jetzt ausbaden. Was passiert mit den Tieren, die über Facebook oder eBay gekauft werden? Steht uns eine Welle von verhaltensgestörten Pandemieprojekten bevor? Wir leiden immer mit. Also wir sind da wirklich psychisch, körperlich, nervlich sehr belastet. Und vieles nehmen wir alle mit nach Hause und wir kriegen auch manche Bilder nicht mehr los. Wir hatten schon die Situation, wo ich gesagt habe, das schaffe ich nicht. Er muss woanders hin. Ich würde mir wünschen, dass die Anschaffung eines Hundes mindestens genauso viel Recherche benötigt, ja, wie manche sich einen Kühlschrank aussuchen oder ein Auto. Das ist Mickey und natürlich ist er mein Baby. Aber sind wir mal ehrlich, eben auch eine Verantwortung, Geduldfresser, ein Zeitfresser und naja, irgendwie auch ein Geldfresser. Mein Freund und ich, wir haben uns Mickey Anfang 2019 geholt, da war Corona also noch kein Thema und wir haben uns echt lange überlegt, ob ein Hund in unser Leben passt und haben eben lange abgewogen und haben uns dann für Mickey entschieden. Mickey war also kein klassischer Impulskauf. Insgesamt leben in Deutschland knapp 35 Millionen Haustiere. Mal zum Vergleich, Kinder sind es nur rund 11 Millionen. Corona hat die Nachfrage nach flauschigen Pandemiebegleitern wie dem Hund noch mal richtig ansteigen lassen. Die Zahl der registrierten Hunde stieg 2020 auf 433.600. Über 30.000 mehr als im Vorjahr. Habt ihr euch in der Pandemie einen Hund oder ein anderes Tier zugelegt? Wie geht's euch damit? Schreibt es uns in die Kommentare. Immer mehr Menschen entscheiden sich für ein Haustier. Für Exactly wollen wir schauen, welche Folgen dieser Haustierboom hat. Wir, das sind mein Kollege Alexander und ich, beide Hundebesitzer. Nach dem Boom kommt jetzt die Rückgabewelle. Erste Tierheime verhängen Abgabestopps und Hundeschulen sind voll mit verhaltensauffälligen Junghunden. Die erhöhte Nachfrage nach Tieren, genauer gesagt nach Katzen, bestätigen auch sie. Tobias und Freundin Helene. Malia the Cat hat 130.000 Follower auf Instagram. Katze Malia ist schon länger bei Tobias und seiner Freundin. Während Corona kam dann noch eine Katze dazu. Das katzenerfahrene Paar spürt den Haustierboom deutlich. Man merkt halt auch schon, dass man da schnell sein muss bei Anschreiben der Züchter, einfach weil die auch schon teilweise sehr lange Wartelisten haben. Na, also ich merke es auf Instagram, dass ich dann doch die ein oder andere Anfrage mehr bekomme. Wo haben wir Malia her? Na, das ist so der der Klassiker. Weil sie abgekauft werden will oder weil sie auch so eine Katze weil sie auch so eine Katze haben wollen. Na, also der Bedarf ist schon gestiegen seit Corona. Na, man ist zu Hause, es ist halt gemütlich, man kann nirgendwo hin, da wäre doch eine Katze noch ganz, ganz schön. Na? Ja. Viele Anfragen bekomme ich von Katzenhaltung, wie man Katzen zu pflegen hat, welche Futtersorte wir verwenden. Na? Und dann habe ich dann im Hinterkopf auch schon, die wollen sich wahrscheinlich eine Katze kaufen. Na? Und also die Anfragen kommen schon doch mehr. 2020 gab es laut Tierschutzbund eine Zunahme von 1 Million Katzen bundesweit. In Sachsen lag der Anstieg bei 18%, in Thüringen bei 27,5% und in Sachsen-Anhalt bei 35%. Alles über dem Bundesdurchschnitt. Neben Katzen boomte aber auch der Hundemarkt mit Konsequenzen. Und die badet Claudia jetzt aus. Sie hat letztes Jahr Problemhund Balu von einer überforderten Familie übernommen. Wir hatten viele Situationen, die katastrophal waren. Aber im Oktober dachte ich so, jetzt springt er mich an und beißt in meinen Arm. Ja, da saßen wir beide auf dem Bett und ja, er war schon brassig, weil mein Mann ihm einen Knochen weggenommen hat, mit dem er nicht so richtig klargekommen ist. Ja, und
In dem Moment ist er halt so auf mich zugesprungen, die Sicht zur Faust geballt und ich dachte, jetzt ist vorbei. Und er hat mich aber nicht gebissen. So, und das war so unser Eisbruchmoment. Und jetzt, wir arbeiten uns da jetzt durch. Und was wir nicht weggearbeitet kriegen, müssen wir halt managen. Und was trainiert ihr denn da gerade genau? Also ich packe ihm Leckerli hin und er muss warten. Ja, und er darf halt nicht draufstürzen, auch wenn er gerne möchte. Oder auch Spielzeug. Ich lege ihm ein Spielzeug hin und er muss warten. Er muss sich da kontrollieren. Und am Anfang war das so, seine Impulskontrolle war ja gen Null. Also das heißt, jedes Blatt, jeder Vogel, alles, was sich bewegt hat, immer hinterher. Der kann doch im Trainingslager, wa? Weiter? Der ist im Trainingslager. Komm, Hasi, komm. Und wir sind heute extra in einen Park gegangen, den Baloo gut kennt. Trotzdem ist unser Dreh heute für ihn eine Stresssituation. Und das merkt auch Claudia. Wie schlägt sich Baloo heute auf einer Skala von 1 bis 10? Naja, ich sag mal eine 8. Er hing mir noch nicht im Schuh. Ja, das passiert noch, ja? Hat er lange nicht gemacht. Also seine Impulskontrolle ist ja schon besser. Ja. Und seine Frustrationstoleranz, ja, am Anfang hatten wir das öfter. Meinem Mann hing er dann öfter am Hosenbein, mir hing er dann im Schuh, ja, weil meine Leggings ist ja jetzt nicht so, ja. Fleisch war es Gott sei Dank nie. Ja, das ist hier so ein ganz klares Suchtverhalten. Ja. Baloo kann einfach nicht anders. Das wird bei unserer Gassi-Runde immer wieder deutlich sichtbar. Komm, weiter. Zu Hause kommt er in ein anderes Zimmer. Fremde im Haus, das geht gar nicht für Baloo. Er hatte einen schlechten Start bei seiner Vorbesitzerfamilie. Gerade jetzt im Lockdown war ja auch das Problem der Familie, die wären zu einer Hundeschule gegangen, aber es war ja nichts möglich. Ja, da waren alle Hundeschulen zu, kein Hundetrainer so richtig greifbar. Er hat einen komplett unerzogenen Eindruck gemacht, also so nach dem Motto über Tisch und Bänke, wie so ein Flummi hin und her flippert, ganz schwer zur Ruhe zu bekommen. Ich hätte dann zum Beispiel Baloo vielleicht nicht übernommen, weil mir sehr wichtig war, dass es ein pflegeleichterer Hund ist als der erste. Also ich war ganz oft verzweifelt, ganz oft auch traurig, wütend. Wir hatten schon die Situation, wo ich gesagt habe, das schaffe ich nicht. Er muss woanders hin. Das Haustier muss weg. Für viele führt der Weg dann nur noch ins Tierheim. In diesem Fall ins Tierheim Freital bei Dresden. Die Kapazitätsgrenze ist hier aber fast erreicht. Vor abgegebenen und ausgesetzten Tieren kann sich Tierheimleiterin Regina Bartelmar mittlerweile kaum retten. Immer mehr Tiere mit besonderen Bedürfnissen. Schon 2020 ging das ja los. Dort war eigentlich der schlimmste Nachfrageboom nach Haustieren. Und dadurch gab es sehr, sehr viele Tierheime, die wirklich leergefegt wurden. Ne? Aber wir in Freital, wir haben ja, und das sieht man ja gerade an Dieter oder an den anderen, die hier so überall gerade Action machen, das sind nicht alles ganz einfache, kuschelige, wo die sagen, das ist was Niedliches, da kann ich den nehme ich mit nach Hause und in 2 Wochen ist das alles easy. Das haben wir nicht. Wenn die lieb sind und die sagen, wir sind jetzt zu Hause, wir haben diese Eingewöhnungsphase da, dann ist das natürlich auch eine schöne Sache. Aber das bedeutet ja nicht, dass man nur die Eingewöhnungsphase macht, sondern man muss ja mit den Tieren so arbeiten, dass es auch, wenn man wieder arbeiten geht und seinen normalen Rhythmus im Alltagsleben hat, dass das dann auch funktioniert. Und das ist eben leider nie gegeben. Was macht das denn mit dir psychisch? Wir leiden eigentlich alle grundsätzlich mit jedem, der hier abgegeben wird, aus welcher Geschichte auch immer. Wir leiden immer mit. Also wir sind da wirklich psychisch, körperlich, nervlich sehr belastet. Jeder von uns hat irgendwo mal eine Phase, wo er sagt, ich will nicht mehr, ich kann nicht mehr, ich will nicht mehr, ich will das nicht mehr sehen, das Leid oder sowas. Aber irgendwie fangen wir uns immer gegenseitig auf und sagen, wenn wir jetzt nicht da sind, was soll denn dann werden? Dann macht's doch keiner. Ja. Noch eine Stütze für das Tierheim. Jeden Montag kommt Tierarzt Thomas Kiesling und sieht nach den Patienten. Zusätzlich zur eigenen Praxis.
Hallo, freut mich sehr, dass wir hier heute dabei sein können. Na klar, mit den lieben Patienten ist das kein Problem. Dann sehr einfach. Das Problem an der Katze ist schon zu sehen, denke ich, weil er, wie gesagt, eine Verletzung am Schwanz hatte, beziehungsweise wir haben ihn geröntgt und hat eine Fraktur hier oben im Schwanzbereich gehabt und der Schwanz hing ganz schlaff runter. Also doppelter Halskragen ist schon für die Hardcore-Patienten. Okay. Thomas, dann lasse ich jetzt mal den nächsten Patienten kommen. Ja, die Tina. Tina kommt jetzt, genau. Dann mit Tina bereden alles. Links ist deutlich besser. Immer mehr Tiere, das heißt auch für den Tierarzt immer mehr schwierige Entscheidungen. Du musst ja halt irgendwie auch mal einen Hund einschläfern. Wie nah geht dir das? Es geht mir, uns, also meinem Team und auch hier im Tierheim, denke ich, allen auf jeden Fall noch sehr nah, weil wir alle selber Tiere haben, mehr, weniger und in allen Größen, allen Altersgruppen. Und natürlich kommt dann automatisch der Vergleich, hätte man was machen können oder hätte man was anders gemacht, hätte man was ändern können, wenn was eher bewusst geworden wäre und natürlich, wenn die Leute Ahnung gehabt haben. Die Auslastung ist einerseits natürlich, dass es bei uns viele, viele neue Tiere dazugekommen sind, aber natürlich andererseits, wie in allen Branchen, der Personalmangel da ist. Jetzt gar nicht impfbedingt oder sowas, sondern einfach dadurch, dass auch der Markt relativ leer ist, Tierärzte zu finden oder sowas. Also wir versuchen das gesteigerte Pensum, wir haben also keinen Einbruch gehabt, das gesteigerte Pensum mit der gleichen Personalmenge zu machen. Das klingt nach einem 24/7-Job. Ist es. Wir haben Glück, dass wir eine größere Praxis sind, dass noch Kollegen da mitmachen, dass zumindest jeder auch einen freien Nachmittag und freie Wochenenden hat. Wir haben im Tierheim Freital gesehen, die Grenze ist fast erreicht. Platz für Notfälle gibt es aber eigentlich immer. Für Exactly wollte ich jetzt wissen, wie schlimm ist es eigentlich wirklich und habe mich dafür bei den Tierheimen in der Region umgehört. Leicht war das nicht gerade, denn viele Tierheime sind wegen Corona nicht so gut zu erreichen. Von 30 kontaktierten Heimen bekam ich 13 Antworten. Von absoluter Katastrophe bis hin zu alles normal. Was auffällt, die Lage ist in den Städten oft krasser als in den ländlichen Regionen. Die Tierheime haben oft Probleme, ihre Tiere an den Mann oder die Frau zu bringen. Dieser ganze Prozess ist ziemlich umständlich. Tiersuchende müssen zuerst so Selbstauskunftsbögen ausfüllen und dann abgeben. Und Tierheime machen Fotos von den Tieren, einen Steckbrief dazu und laden das dann auf die Homepages hoch. Und dann muss ich mich ja auch noch als Tierinteressierte durch diese ganzen Homepages klicken. Das ist ein echt zeitaufwendiger Prozess. Soll in Zukunft aber nur noch 5 Minuten dauern. Und zwar mit der App Find Us. Und ich habe das Team um Find Us heute getroffen. Entwickelt wurde Find Us an der Uni Magdeburg von einem Team aus wissenschaftlichen Mitarbeitern und Studenten. Einer von ihnen, Sebastian Ries, Informatikstudent und Besitzer von Bürohund Omel. Mit Find Us soll nicht nur den Tierheimen geholfen werden. Und dann kann der Tiersuchende von der anderen Seite auch Fragen zu seiner Lebenssituation beantworten und das wird dann mit dem Tier gematcht und dann wird geguckt, welches Tier passt am besten zu dem Suchenden, damit halt wirklich jemand gefunden wird, der auch zu dem Tier passt, wo die Chancen auch am höchsten sind, dass das Tier vielleicht nicht zurückgegeben wird, weil das ist ja aktuell das Problem, dass viele Tiere wieder zurückwandern ins Tierheim und da wollen wir ansetzen und da wollen wir mithelfen. Viele bemerken erst, wenn das Tier da ist, wie viel Zeit dafür drauf geht. Deshalb will das Team von Find Us mit der App auch über die Vermittlung hinaus helfen. Wir wollen eigentlich diesen ganzen Tierlebenszyklus mit in der App abbilden. Das heißt, wir wollen auch Feature reinbringen, die den Tierbesitzenden unterstützen, weil das Problem häufig ist, dass die Tierhalter dann überfordert sind, aus welchen Gründen auch immer, oder die Lebenssituation ändert sich. Und wie ist das Feedback so von den Tierheimen? Also bisher sind wir gut angekommen bei denen, mit denen wir telefoniert haben. Wir haben Unterstützung von den Tierschutzbeauftragten.
Wir treffen heute Claudia wieder und zwar beim Hundetraining mit ihrer Trainerin Nadine. Und ich bin ziemlich gespannt, wie sich Baloo heute schlägt. Ihr erinnert euch vielleicht an Claudia und Baloo vom Anfang des Films. Claudia hat sich bewusst für Baloo entschieden, mit allem, was dazugehört. Helfen soll dabei Nadine Liebert, Hundetrainerin seit 17 Jahren. Den Haustierboom spürt sie deutlich. Also zum einen war ein deutlicher Anstieg an Welpen irgendwie zu spüren und auf der anderen Seite war aber auch ein großer Anstieg an Hunden, irgendwie, die aus dem Tierschutz kamen. Ah, buddeln. Genau, erstmal ein bisschen Stressabbau irgendwie zu betreiben. Wir müssen beim Training heute ein bisschen Abstand halten für Baloos Konzentration. Eine Aufgabe kriege ich aber trotzdem. Klasse. Ich bin jetzt der Reiz sozusagen. Genau. Schau. Die Attraktivität. Baloo. Schau. Mögliche Auslöser, Stressor, welchen Namen wir auch einmal geben mögen. Aber das war gut, ja? Also ja, ich muss währenddessen bei Claudia sozusagen bleiben mit dem Blick. Warte. Okay, verstehe. Du wartest. Hat er gut gemacht. Super. Der Anfang, wo ihr gesehen habt, irgendwie, das sind schnelle, zackige Bewegungen. Ja, da dieses förmlich sich überschlagen, in den Übersprung gehen. Irgendwie. Also der buddelt ja hier nicht, weil es glücklich macht und ihn gerade irgendwie total befriedigt, sondern es ist auch aus dem Stress irgendwie heraus. Und Claudia, bist du zufrieden heute? Ach, ja. Er macht das ganz gut. Ja? Also ich habe auch das Gefühl, dass wir schon ein bisschen, ein bisschen wärmer werden. Ihr wolltet dich noch nicht fressen, oder? Strike. Ich finde, das ist schon wie Blumen bekommen. Ja, oder? Ja. Das ist eine große Ehre. Ja, alles gut. Komm her. Ist es für dich auch immer so ein bisschen anstrengend dann? Ja. Ich weiß, wenn ich mit ihm irgendwo hingehe, das wird anstrengend. Aber wir arbeiten dran. Das ist halt ein klassisches Beispiel. Also, dass man, wenn man sich einen Hund irgendwie über Ebay Facebook was. Oh, Facebook holt, dass es möglicherweise irgendwie ein Überraschungsei ist. Ja. Ja, haben wir nicht dass selten das drauf ist, was auf der Verpackung draufsteht. Ja. Länger als 20 Minuten geht's bei Baloo nicht. Päuschen im Auto ist angesagt. Zeit, um in Ruhe über die vergangenen Monate zu sprechen. Nach der ersten Welpen-Euphorie brauchten viele nämlich ganz schnell Nadines Hilfe. Mitten in der Pandemie. Ja, zeitgleich die Anrufe, bitte sofort kommen irgendwie, weil jetzt doch nicht so einfach ist wie erwartet. Ja, also das war schon irgendwie, dass ich sehr, sehr viele Kriseninterventionsgespräche führen musste und Notfallmanagementmaßnahmen am Telefon besprechen musste, weil ich gar nicht so viel Trainings anbieten konnte, wie nötig und gebraucht waren. Ja, also die Wartezeiten vor Corona im Vergleich waren bei mir irgendwie ca. 3-4 Wochen irgendwie für Einzelcoachings. Jetzt sind wir bei 6 bis 8 Wochen und das ist schon für die ernsteren Fälle. Also die einfachen Sachen, also ich muss inzwischen sehr dolle filtern, wofür ich jetzt noch Zeit habe. Steht uns eine Welle von Pandemieprojekten, verhaltensauffälligen Pandemieprojekten bevor? Ja, steht's. Also einfach mit der Begründung irgendwie, dass der Mehrbedarf irgendwie nicht durch seriöse Züchter gedeckt irgendwie wurde, im wahrsten Sinne des Wortes, sondern irgendwie aus eher irgendwie Hundevermehrer, Fabriken, ja. Gerade die letzte Antwort von Nadine, die hallt bei mir noch nach. Was zuerst so flauschige Pandemiebegleitungen sind, kann dann eben ein echtes Problemkind werden. Und die werden uns in Zukunft, meine Vermutung, noch lange beschäftigen. Als ich angefangen habe, für diesen Film zu recherchieren, da kamen dann schnell so Schlagzeilen wie Haustierboom oder Rückgabewelle. Und dann hat sich aber ziemlich schnell herausgestellt, die Lage ist gar nicht so gleich in allen Tierheimen, also da gibt es echt große Unterschiede. Festhalten kann ich aber, schon vor Corona haben die Mitarbeitenden in den Tierheimen eine hohe Belastung gehabt. Dadurch, dass aber eben diese hohe Nachfrage nach Tieren ist und es einfach mehr Tiere auf dem Markt gibt, wird sich dieses Problem in Zukunft aber noch verschärfen. Für alle, die Tiere haben wollen oder eben mit ihnen arbeiten. Was meint ihr? Worauf sollte man achten, wenn man sich ein Tier zulegt? Lasst uns in den Kommentaren dazu austauschen. Ihr wollt mehr Exactly? In dieser Folge haben sich meine Kollegen Jonas und Leon gefragt, ob Polizei und Bundeswehr ein Homophobieproblem haben. Und in dieser Folge bei Madeleine und Benjamin geht es darum, ist Retro Schrott oder in? Alles gut? Fand ich gut.